Willkommen zu meinem Podcast A Lyrical Singer's Life. Heute geht es weiter mit dem zweiten Lied vom Liederzyklus Der Schwanengesang von Franz Schubert. Dieses Gedicht stammt wieder von Ludwig Rellstab und es nennt sich Kriegers Ahnung. Es gibt in diesem Gedicht zwei Varianten, wie man auch von der Musik her interpretieren könnte, welche Ahnung genau der Krieger hat. Die eine Ahnung, so würde es der Text hergeben, aber auch die Musik, wäre, dass er die Ahnung hat, dass er seine Liebste vielleicht gar nicht mehr wiedersehen wird. Es geht in dem Gedicht darum, dass ein Krieger seine Liebste sehr vermisst, denn er ist im Kreis seiner Waffenbrüder, wie er so schön sagt, und es ist gerade nicht sehr schön, im Krieg zu sein. Und er sehnt sich sehr nach der Ruhe, nach seiner Geliebten, nach dem Himmel, den ihm seine Geliebte auch gibt. Und ebenso könnte man es aber auch so interpretieren, dass er ahnt, dass er sie wiedersehen wird, dass diese Sehnsucht erfüllt wird. Man spürt zwischendurch die Hoffnung, dass diese Sehnsucht erfüllt wird und dass er noch einmal ihr sagen kann, gute Nacht. Und dass er sich nach diesem gute Nacht sehr sehnt. Die Musik, wie das Lied musikalisch sein wird, das werdet ihr im Juni bei unseren Konzerten erfahren. Nun aber möchte ich euch den Text nicht vorenthalten. Des Kriegers Ahnung. In tiefer Ruh liegt um mich her der Waffenbrüderkreis. Mir ist das Herz so bang, so schwer. So bang, so schwer, der Sehnsucht mir so heiß. Der Sehnsucht mir so heiß. Wie oft hab ich so süß geträumt, an ihrem Busen war, an ihrem Busen war. Wie freundlich schien des Herdes Glut, lag sie in meinem Arm, lag sie in meinem Arm. Hier, wo der Flammen düstrer Schein, ach, nur auf Waffen spielt. Hier fühlt die Brust sich ganz allein. Hier fühlt die Brust sich ganz allein, der Wehmut Träne quillt, der Wehmut Träne quillt. Herz, dass der Trost dich nicht verlässt, dass der Trost dich nicht verlässt. Es ruft noch manche Schlacht. Bald ruh ich wohl und schlafe fest. Herzliebste, gute Nacht. Herzliebste, gute Nacht. Herz, dass der Trost dich nicht verlässt. Dass der Trost dich nicht verlässt. Es ruft noch manche Schlacht. Bald ruh ich wohl und schlafe fest. Herzliebste, gute Nacht. Herzliebste, gute Nacht. Herzliebste, gute Nacht. Ich hoffe, ihr konntet ein bisschen einen Eindruck gewinnen, worum es in diesem Gedicht geht. Und ich freue mich sehr darauf, euch dann im Juni bei unseren Konzerten zu sehen im Publikum. Wer daran interessiert ist und weiterhin mehr Infos bekommen möchte, ist herzlich eingeladen, sich entweder über den Link unten auf unserer Homepage einzutragen in den Newsletter oder auch einfach diesen Kanal hier zu abonnieren und vergesst nicht auf die Glocke zu drücken. Und ich möchte auch ganz herzlich den Ordinationen von Dr. Robert Pawelka danken dafür, dass er es möglich gemacht hat, dieses Video zu drehen. Wer uns diese Möglichkeit ebenfalls
erweisen möchte und ermöglichen möchte, mehrere Videos zu drehen, der möge sich bitte an uns wenden. Wir werden dann gerne individuell besprechen, wie wir es machen können. Bis dahin wünsche ich euch auf jeden Fall einen wunderschönen Tag und vergesst nicht, die Schönheit wird die Welt retten.